Dicke, ich dacke kurz, ich bleib oben liegen. EY! Wer war das schon wieder, Dicke? Ausrheinbomberklapp, ey, dacke. Wird dich gehittet? EY! Dicke, Bomberklapp mit der Capped, Alter. Ich bin montaner Black, Dicke. Was steht da drauf? D4, für was steht D4? Okay. Warte, sieht mir das gerade ein bisschen zu leicht aus, oder? Ja, du musst ins richtige Viertel. Ja, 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 es ist, ja. Oh, Black, let me guck! Ach, Alex. Hi, Summit. EY! EY, Ben! Dankeschön. Nein, Wichser! Nein! EY, da kann man Kling! Halt die Fresse, halt die Fresse! Ich bin nicht drin, da wollte ich kippen nicht rein! Ja! Hey, bei mir warst du drin. Einfach drauf, ich nicht guck. Einfach drauf, oh! Ach, scheiße. Ey, wer tritt mich! Ich hab was! Ey, da hab ich... Nein, ich hab' dich! Warum werde ich als einziger weggefährt ziehen, Wichser? Ich, ich war so klug und bin instant irgendwo hingegangen. Oh nein. Riechen, vertraut mir. Ich sag drei. Ich sag straight up drei. Oh, sei, ihr kleinen One-Söne ohne, Mann. Es sind wirklich drei, es sind nicht drei. Sorry, Danny, du warst im Weg. Tivo, Handshake, auch ohne, Mann. Mhm. Oh nein, Digga, ich spiele denselben Song noch mal, kommt bei mir gerade im Kopf. Bombardklapp, Digga. Oh, boah, wir rissen ein Zepp oder rein, du Hund? Wow, Bende, Digga. Oh, boah, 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 boah. Digga, was the fuck? Ja, das war's mit dem Punkt, aber jetzt troll ich. Ja, wenn wir zu tollen, so, ne? Digga, ich geh immer weiter ins Eck. Halt die Fresse, Freibalken. Was? Jetbuster. Oh mein Gott. Willst du das heute noch schaffen, Digga? Das ist ja jetzt nicht so schwer. Hä? Komm mal da hin. Holen. Ach so, ne. Stark, Lex. Ach so, ja, er war richtig. Ja, ja, war's. Oh! Lass mich gucken. Ach, Digga, ich hab keinen Bock, was mach ich? Let me gucken, let me gucken, let me gucken, guck, guck, guck. Oh mein Gott, Alex. Ich krieg's nicht hin. Was verdämmlich? Wie viel muss ich... Ungefähr drei waren es heute bei mir. Ich hasse dich. Ich hasse dich, Summit. Ich war grad frisch oben. Ich spring da immer rüber. Timo, lass mich. Hä? Oh, ich war drüben. Friesen. Ey, Junge. Ach, da ist das Loch, Digga. Ich bin komplett in Richtung gegangen. Ich bin immer noch hier unten, Junge. Ich bin immer noch hier unten. Ich hoffe, ich hoffe, du verreckst, Junge. Ich hab gleich keine Zeit mehr. Ich hab keine Zeit mehr. Huch, hu, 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 hu. Nee, die Digger. Komm schon, komm schon, komm schon, jetzt in den drei Wochen. Nein, ich bin wieder unten, ich bin wieder unten. Okay, kleine Hunde. Hab ich noch einen? Einen Schuss hast du noch, einen Schuss hast du noch. Oh Gott, fucking bless. Alex mit neun Punkten. Mach mir nach. Nee, so musst du machen, guck. Oh. Ich bin genau da, wo ich bin. Ich bin weiter. Ohne Kunst. Wie sollte das eigentlich? Oh, warte, das klappt gar nicht so. Jetzt hab ich da reingekickt. Ach, ich. Ich muss hab mich da reingekickt. Kurz. Oh nein, ich bin ins rechte Loch. In welches muss man? Ins linke, ne? Oh nee, ist nicht egal. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich hätt Freecam machen müssen. Bodenlos. Einfach mal gegen den Baum? Mit einem Baum? Oh, was? Oh. Ah. Bitte was? Oh, fuck. Wie versprochen. Ich flieg zurück. Hoffentlich hinter. Oh, ey, du wirst an mir vorbeigeflattert. Reit, Games. Ich hasse mein Drecksleben, Junge. Hey, Timo, schnell. Ja, ich steh noch nicht. Ja, scheiße. Digga, ich hab kurz überlegt, ob ich Timo wegzumache. Aber der ist selber zu blöd, um reinzugehen. Ja, ich wollte den Weg wegschießen. Ja, ich weiß. Sollte es dir die Kiefer aus. Stoppt der Sandwunsch? Ja, ein bisschen. Oh, Leute. Battle. Oh mein Gott. Timo, du f***ing donkey. Halt's Maul, Alex. Oh, was geht, Alex? Was geht? Oh, mein Sohn. Ja, dankeschön, dankeschön, Digga. Er baut's einfach komplett rein. Ey, Digga, was packen alle so? Das ist das Hardcore. Was, was passiert? Was, was, was? Ich bin rübergesprungen. Hey, Jason, lass den Kuss. Ich hab keinen Bock mehr. Ich mach das gar nicht sein, Digga. Der ist direkt rein. Der ist direkt rein. Jason, meiner ist drüber gehüpft einfach. Meiner ist drüber gehüpft, Digga. Bleib. Digga, ich bin schon wieder drüber gehüpft. Ich bin ins Toppen, Digga. Ich bin ins Toppen, Digga. Ich bin ins Toppen, ich bin ins Toppen, wieder raus. Bei mir liegt er da hinten drin. Du Wichser. Ich, ich lieg daneben und nippe im Kopf. Ja. Es war so klar, Jogi. Es war so klar, Digga. Du kleiner, kleiner Preiser. Ey, Jason, warum liegt der denn draußen? Digga, weil ich direkt ins Loch. Er ist direkt ins Loch, aber direkt in der rausgesprungen. Ich geh nur noch auf Timo. Ey, Pennis. Ich hab doch nichts in Lachen, Digga. Ja, Jason, ich hör dich nicht da unten. Ich hab dein scheiß Lachen gehört, Digga. Ich hab immer noch aufs Kopf. Digga, nicht jeder hat gerade gelacht. Was willst du von mir, Digga? Halt dein Maul. Ich bin der Krip hier. Nur für dich. Ich bin nicht in der Hölle besucht. Warum bin ich gelandet? Kank, ziehen wir Ticket in die Welt, die wir schon mal besorgen. Das ist catchy, Timo könnte das mit deinem Ego nicht vereinbaren. Was könnte ich nicht vereinbaren? Zu schlau. Bleib mal mit sich, Tani. Tani, jetzt schaffst du's. American Sniper. Ich mach Kamerafahrt, ich mach Kamerafahrt. Dafür musst du auch treffen, Digga. Jetzt ist die voll uncool. Jetzt hat der ihn wenigstens. Drei Balken, Denny, ihr müsst'n reißen. Drei Balken, Digga. Ich bin drei Balken in den Arsch, Digga. Hahahaha. Oder was? Ey, das ist mir ja gerade schon. Ups. Gut, das wollte ich nämlich gerade auch machen, das ist am 8, Digga. Ich bleibe. Ey, ich bleibe ruhig. Müsst du wieder ins Wasser? Ja, ja. Kannst ja schwimmen. Okay. Hä? Seht du das? Oh mein Gott, man kann springen, ich bin rausgesprungen. Ich spiel wirklich gegen mich selber, ne? Weil du. Ja. Ich träum' mich einfach selber. Hallo, Danny, Alter, wir sind so gut. Sehr crazy. Digga. Oh. Das war nicht stark. Man will ja nicht ins Wasser nach der Runde. Ach du Scheiße, Junge, es wird so krachen und klappern hier. Ey, ich. Hä, wie, wie, wie? Ey, wer berührt mich da? Na, okay. Hä, was ist damit, du hast du schon drüben? Oder so drüben. Wie seid ihr rübergekommen? Oh, Alex. Benne. Du hast mich displays. Ich stand da schon, du Arschgeauke. Digga, Summit, du bist wirklich ein Haufen Hohre. Digga, wie hast du das gesehen? Hast du das gesehen? Hast du das gesehen? Legs. Legs. Ja, danke, Alex. Das schaffe ich einfach zeitlich nicht mehr. Ja, ich schaffe es zeitlich nicht mehr. Oh, ich habe nur noch einen. Ja, schade, das sind jetzt 14 für mich. Ach, Digga. Aufhängen. Ich hole dich. Ach, das war ein bisschen so cool. Nein, ich bin wieder auf der anderen Seite. Digga, wo bin ich denn? Ich hasse Winkelsachen, die ich nicht einschätzen kann. Ach, du Scheiße. Oh mein Gott, bin ich schlecht. Komm. Warum muss ich unten, wenn du am Winkel hinkommst? Oh. Scheiße, das war Trash. Kick ihn. Timo, kick ihn. Du B***er, Timo, hättest du das gemacht, Junge. Ich hätte dir deine A***** geklafen. Danny, Digga, Danny für Zig-Sechs. Für den Move für Zig-Sechs. Danke. Loll. Hättest du das reingesetzt? Hä? Was hat Jason gemacht? Halt's Maul. Was gibt's noch? Hat das gerade jemand gesehen? Oh ja, in die Futterluke. Boah, eine Futterluke. Ich hab's geschafft. Ey, warum macht der Mund zu? Hä, warum schieß ich oben drüber? Oh, er hat mich ausgelacht. Ey, jetzt haben wir's alle geschafft gleichzeitig, Digga. Das kann's doch nicht sein. Verpissst du dich, Samet? Samet, Junge. Mann, ich hatte Panik. Oh mein Gott, ich war zu schnell. Komm, Bälle. Nein. Digga, wie soll ich denn das schaffen jetzt? Er verpissst dich jetzt. Oh, nein. Okay, ich hab nicht auf meine Line geachtet, die ich gezogen hab. Alleine hast du den gezogen. War ein bisschen was ab, ja. Oh nein. Reiner. Reiner, kein Mund. Das war so klar. Aber Jace hat einfach mich ausgenutzt. Ach, Digga, du bist komplett in meiner Linie. Ich kann ja gar nicht schlagen. Ja, bitte, nein. Du kommst jetzt raus. Ja, um mich durch die Futterluke zu schlagen. Zaubert hat gleich keine Schläge, aber keine Sorge. Ich mach jetzt rein, alles gut. Ja. Ja, Digga, jetzt hab ich, das kann ich gar nicht aufholen, so. 1 heißt wie ich aus. Ach du Kacke, Junge. Ey, dir Gott, hast Jason drüber geschlagen. Okay, dann vermeint. Ich hab gar nicht geschossen, ihr Kling. Hör jetzt auf, mich von hinten zu penetrieren, du komischer. Ey, das ist nicht euer Ernst. Ich bin wieder ganz am Start. Ja. Ja, das ist okay. Digga, wo bin ich? Lande im Schlitz. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ah. Nee, Avanti, komm. Ach so, Wann, es kommt jetzt da. Avanti, los, drauf da. Du Wichser. Was hoffst du denn? Avanti. Avanti. Digga, wie soll man das hier machen? Ja, so nicht. Mach mir nach. Ich, ich hab's nicht schockt. Ich bin unterm Spielbrett. Ey, Skop, ich hab's genauso geworfen. Bist du an die linke oder rechte Vase gegangen, Jason? Oh, na, oh, na. Ey, Digga, Vase, der Ramse. Vase. Ja, Digga, ich bin da in, äh, diese Vase da in die Gegend geflogen. Oh mein Gott. Du bist ein bisschen stärker. Digga, Danny. Och, Jason, du bist so ein dummer B**** wirklich verrecke. Hast du nicht, ich war zu a*****. An*****, ist es... Ja, ich hab's nicht verfreundet, du dummes Sch*****. Lex, oh, Digga. Was denn? Alter. Oh, Jungs, wer das... Mach nicht das, was ich tue. Wer das first try? Ist das... Ich hab's ja... Alle einfach. Ist das ein kredibeler, Junge. Mach nicht das, was ich tue. Jeder macht's. Oh. Weich. Okay. Ja, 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 im letzten Momento. Ja, gescheit so. In keiner Welt ist es so oft, dass ich den Diplolo anpassung. Hä? Was für ein Gole Kante bin ich abgehüpft. Ich komm zu dir, komm, wir f*** die anderen jetzt. Ich gewinne eh nicht mehr. Keiner. Du bist ja schon gar deep bei euch, das ist. Ey, du schießt viel zu stark. Hey, ich bin wieder zurück, Jungs, daheim. Ihr seid halt alle scheiße, ich seid alle scheiße. An was bin ich hochgefuckt? Ihr seid alle scheiße. Ich hör dich nicht da unten. Ich hab nur noch wenige Sekunden. Weil ich drück was ab. Teddy ist ja ganz unten, was ist da los? Ich bin gleich unter ihm, weil ich Kasse gekickt hab. Nee, du bist... Ich hab immerhin den zweiten... Ich hab immerhin den zweiten Platz, damit geb ich mich zufrieden. Hä, ja, aber ich hätte jetzt noch irgendwen können. Nein, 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 alles gut. Wo soll man denn? Hingehen? Hi, ich damit. Ah, genau so. Genau, da muss ich... Nein, nein, nein. Ich fasse dich auf die Snow, wir wollen gemacht hier unten. Was? Was? Wie bist du da hingekommen? Nein. Keine Ahnung, vom Vollschwein nichts gemacht und dann war ich da. Ich bin hinten durch. Ich hab Vollschwein über den Pfauen. Digger, immer auf dem Scheißrand. Aronti, ach Digger, wo bin ich denn jetzt? Hi, Banyoro. Ich bin Auro. Ich schieße ihn einfach bitte nach Afro. Und damit hab ich mir den dritten Platz nicht... Also der rechte Weg ist auf jeden Fall ein Fahrer. Wo hab ich mich vorgeschwimmen? Auf dem dritten? Also mach mal... Mach so der letzte. Das wird richtig stinken. GG's. GG's jetzt Teams, oder? Ach, ich hab die Falsche, oh nein, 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 nein. Ja, Jungs, noch Mauhase.